Der Christbaum von Friedrich Wilhelm Weber Der Winter ist ein karger Mann. Er hat von Schnee ein Röcklein an. Zwei Schuhe von Eis sind nicht zu heiß. Von Raum reif eine Mütze macht auch nur wenig Hitze. Er klagt, verarmt ist Feld und Flur. Den grünen Christbaum hat es nur. Den trägt er aus in jedes Haus, in Hütten und Königshallen. Den schönsten Baum von allen. Es ist für eine Mütze. Also ist es erst eine Mütze. Die Mütze ist ein Mütze, der in der Mitte.